Die erste Vorwahl in den USA in diesem Wahljahr. Es folgen noch viele weitere in der nächsten Woche, beispielsweise in New Hampshire. Aber zunächst mal ist Iowa wichtig. Und wir wollen Ihnen und euch ein bisschen erklären, was das bedeutet, was hier passiert, dass Menschen zusammenkommen, um den Kandidaten, die Kandidatin zu bestimmen für die Präsidentschaftswahl auf der demokratischen Seite. Das machen auch die Republikaner jetzt in der kommenden Nacht, aber was das bei den Republikanern bedeutet, dazu kommen wir dann später noch mal kurz. Und wir haben hier aufgebaut für die nächsten Tage. Ich werde auch nachher ein bisschen erklären, wie wir hier mit der Technik sortiert sind. Aber wir haben auch Gäste hier, nämlich Kathie Obradovich. Sie ist hier in Iowa über viele Jahre Reporterin, Kolumnistin gewesen beim Des Moines Register, einer großen Zeitung oder der größten Zeitung hier in Iowa. Und sie arbeitet jetzt für ein Netzwerk, das nennt sich States Newsroom. Das bedeutet, dass sich mehrere kleine Outlets zusammengetan haben. Hier heißt das Capital Dispatch. Die berichten aus verschiedenen Hauptstädten der amerikanischen Bundesstaaten und versuchen investigativ zu arbeiten. Das heißt, Skandale aufzudecken, fokussieren sich sehr auf die örtliche, die regionale Politik. Und da arbeitet Kathie jetzt eben hier in Des Moines selber in Iowa, in diesem Netzwerk mit. Sie spricht Englisch. Hello, Kathie. Hello. Nice to have you here. It's a pleasure and honor. Thank you for having me. This is a lot of fun. I guess so. You are excited, I guess? Yes, very much. Caucus Day is like our Super Bowl. You know, people look at the football, the Super Bowl that we all had yesterday. For political reporters, this is the Super Bowl in Iowa. Das ist wunderbar. Die Super Bowl, die hatten wir nämlich gestern. Kathie sagte gerade, das ist sowas wie die Super Bowl für Reporter. Das ist es auch. Die Super Bowl gestern hat Kansas City gewonnen und wir schauen mal, wer jetzt in der nächsten Nacht hier die Caucuses gewinnt. Ich habe hier noch eine Kollegin zu meiner Seite, das ist Annette Brieger, unsere Senior Producerin aus dem Studio in Washington. Und Annette hat eine wichtige Aufgabe, nämlich Ihre und eure Fragen uns weiterzureichen, die wir dann hier besprechen wollen. Das macht sie über unseren Zugang im Netz. Die Fragen werden in Deutschland eingesammelt und vorsortiert, sodass wir vielleicht auch ein bisschen bündeln können. Wir haben so circa 20, 30 Minuten und wollen uns in erster Linie um die politischen Dinge hier kümmern, Iowa und die Caucuses, aber dann auch ein bisschen erklären, das, was hier hinter uns steht, wie wir technisch aufgestellt sind und was wir in den nächsten Tagen hier machen. Kathie, maybe the first question for you. How important is the Iowa caucus, since it's the first in line, but you would think, well, Iowa, why is that such a big deal? It's not one of the most populated states in the U.S. Yeah, an old colleague told me once, Iowa is not important because it's first. Or I'm sorry, Iowa is not first because it's important. It's important because it's first. So because it's the first actual votes cast in the 2020 presidential race, because it's the first opportunity for voters, after all the polling and all the talk and all the campaigning, to actually say who they are voting for. And a win here in Iowa historically has given candidates an opportunity to build momentum into the other early states. A lot of your viewers may know about the primary in New Hampshire. It builds momentum going into New Hampshire and the other early states and then hopefully to the nomination for them. Ich will immer ein bisschen übersetzen, was Kathie sagt, auch für die, die vielleicht Englisch nicht so gut verstehen. Ich habe sie halt gefragt, warum ist Iowa so wichtig? Warum sind wir Medien zum Beispiel alle hier? Und sie sagt, Iowa ist deshalb wichtig, eben weil es der erste Staat ist in der Kette der Vorwahlen. Denn was immer hier rauskommt, kann dazu führen, dass so eine Art Momentum entsteht. Also im Grunde genommen ein Schwung, den der eine oder die andere Kandidatin dann mitnehmen kann in die nächsten Vorwahlen. Die nächsten sind dann nächste Woche in New Hampshire. Auch das ein ziemlich kleiner Bundesstaat, aber es ist nicht unwichtig, was eben hier heute in der nächsten Nacht entschieden wird. Kathie, we know that there are plenty of Democratic candidates on the ballot. Es sind ganz viele Kandidaten momentan, die hier versuchen, die Mehrheit der Stimmen zu bekommen. How important is it if you are in the end the front runner in Iowa? So it doesn't necessarily mean you're going to be president. With Iowa just being first, we still have to go through all the other states. A win in Iowa does not automatically mean that somebody's going to win the nomination or the presidency. But what it does do, what Iowa does reliably, is reduce the number of candidates. We started off with more than 25 candidates running through this process.
for various reasons. Some of them just couldn't raise money. Some of them couldn't get on the debate stage. They have dropped out. More candidates will drop out after today. Because they didn't make it really to the starting gate. And so what is Iowa doing? Iowa is sending forth the strongest candidates to the rest of the country. Also hier ist wichtig in Iowa, dass zwar sehr, sehr viele Kandidaten antreten und wir hatten über 20 im vergangenen Jahr, die angetreten sind jetzt schon ein paar weniger. Und hier in Iowa, die jetzt am Start sind, sagt Kathie, da ist wichtig, dass einige von denen am Ende vielleicht sogar schon ausscheiden werden. Weil wer es nicht schafft, hier in Iowa, sowohl in den städtischen Gebieten als auch in den ländlichen Gebieten genug Stimmen zu bekommen, der kann eigentlich nicht weitermachen, weil er möglicherweise nicht genug Spenden einsammeln kann für den Wahlkampf. Und das, was hier passiert in Iowa, heißt noch lange nicht, der hier gewinnt oder die hier gewinnt, sind ja auch Frauen im Rennen, ist dann automatisch auch der Kandidat im Sommer, um dann Präsidentschaftskandidat zu sein und vielleicht sogar das Präsidentenamt zu gewinnen. Kathie, I would suggest that we take a look a little bit what we did yesterday. We actually did a piece for our midday show in Germany and we were at some of the events yesterday. Wir waren auf einigen Veranstaltungen gestern bei Elizabeth Warren. Das ist, glaube ich, die Kandidatin, die am weitesten vorne liegt in den Umfragen. Wir schauen uns gleich nochmal die Zahlen an. Und wir waren bei Pete Buttigieg, ein 38-jähriger Bürgermeister aus Indiana, der sich auch Hoffnungen macht. Und wir erklären in dem Beitrag auch einmal ganz kurz, wie die Caucuses eigentlich funktionieren. Wir schauen mal rein. In der winterschönen Kälte von Iowa muss man die Herzen der Menschen wärmen, wenn man ihre Stimmen haben will. Noch ein Küsschen für den Ehemann, dann legt Elizabeth Warren los, frisch zurück aus der Schlacht um die Amtsenthebung Donald Trumps und wild entschlossen. Dies ist der Moment, an dem wir gemessen werden, als Nation und als Volk. Der Moment, Großes zu träumen, hart zu kämpfen und zu gewinnen. Es geht um alles, denken die Wähler hier. Ich bin sehr optimistisch, dass wir mit einer Kandidatin wie ihr eine Wende hinbekommen, weg von Donald Trump. Das ist unsere Chance auf große strukturelle Veränderung. Ich unterstütze, wen immer wir nominieren, hoffentlich Elizabeth, weil wir Trump loswerden müssen. Es ist mühsam in Iowa, einem Bundesstaat, in dem viele Donald Trump gewählt haben. Die Demokraten müssen mobilisieren. Ausgerechnet der Außenseiter zieht wie ein Magnet. Menschen jeden Alters, mehr als 2000, kommen, um sich ein Urteil zu bilden, ob Mayor Pete, wie sie ihn nennen, eine Chance haben könnte bei der Wahl im November. Ehemaliger Soldat, Unternehmensberater, Bürgermeister, ruhig, sachlich, erklären kann er gut, ein Anti-Trump gewissermaßen. Aber kann er auch die Herzen wärmen? Er erzählt, wie seine Hoffnung in Erfüllung ging, heiraten zu können. Buttigieg ist homosexuell, kämpft für Gleichberechtigung von allen und heute Abend um Delegiertenstimmen bei den Caucuses. In Schulen, Cafés und Sporthallen treffen sich Parteimitglieder, scharen sich um die Namensschilder ihrer Wunschkandidaten. Dann diskutieren sie in einer ersten Runde 30 Minuten lang über die Bewerber und versuchen, die anderen und noch Unentschlossene von einem Wechsel zu ihren Kandidaten zu überzeugen. Es folgt eine erste Auszählung, nach der nur die Kandidaten mit einem Stimmenanteil von mindestens 15% in die nächste Runde kommen. Danach folgen wieder 30 Minuten Debatte, bei der sich die Anwesenden einem der noch verbliebenen Kandidaten anschließen können. Gewinnt Buttigieg, bekäme er die Delegiertenstimmen Iowas für den Parteitag im Sommer und könnte den Schwung mitnehmen für weitere Vorwahlen in den nächsten Wochen. Unser Kandidatenfeld ist sehr, sehr stark. Ich bin glücklich, wen auch immer wir auswählen. Für mich zählen vor allem die Persönlichkeit und die Themen, für die einer steht. Jeder kann gewählt werden, besonders Mayor Pete. Es wäre eine Überraschung, auch wenn er sich redlich Mühe gibt, die Herzen der Menschen zu wärmen in der schönen Winterkälte Iowas. Wir haben den Beitrag natürlich vorher auch Kathie einmal gezeigt, aber wir müssen ein bisschen darüber reden, wie funktioniert das eigentlich. Das haben wir gerade gesehen, but Kathie, looking at how it works tonight. So people are actually coming to those places in huge numbers, probably this year more than in the past. Why is that?
People are really excited to participate in this presidential race. Some years the attendance at caucuses is not very high. Right now the record is about 240,000 people from 2008, which is when Barack Obama won the Iowa caucuses. But a couple things. First of all, there's a lot of candidates, and having a lot of candidates leads to bigger turnout because it's those candidates and those campaigns that are encouraging people to attend. And then the second reason is that Democrats just feel a real sense of urgency to want to participate and choose the right candidate that they hope will defeat Donald Trump. Also Kathie sagt, dass so viele natürlich kommen, weil sie so viele Kandidaten hier haben und offenbar alle Kandidaten eben auch ganz gute Chancen haben, jedenfalls viele Anhänger finden. Tatsächlich sind die Zahlen so, dass beispielsweise in einer von diesen Auszählungsstellen, das haben wir mal nachgelesen, beim vergangenen Mal vor 4 Jahren etwa 1000 Leute gekommen sind und man rechnet heute, dass allein bei einer dieser Turnhalle oder einem dieser Orte dann nachher vielleicht sogar 1500, 2000 kommen. Das hat, so sagt Kathie, auch damit zu tun, dass die Demokraten so eine Art Notwendigkeit verspüren, einen guten Kandidaten, eine gute Kandidatin zu finden. Why this urgency on the Democratic side? I think part of it is that they just feel like the country under Donald Trump is going in the wrong direction. It's not really necessarily about impeachment. Democrats knew how they felt about impeachment before there was a single hearing in Washington, D.C. They think the president should be impeached. But concern about civil rights, concern about how this administration has handled immigration, and I think in particular and above all other issues is concern about health care and Donald Trump's administration's efforts to dismantle the Affordable Care Act. That I think is a top of mind concern, and when you ask Democrats about key issues, anybody my age or older is going to say health care. Younger voters are also very concerned about college debt, and so that is also a big issue that's bringing them out. Also das Wichtigste, was die Leute mobilisiert, ist ganz offenbar, dass man denkt, Donald Trump führt das Land in die falsche Richtung. Man hat schon ein Stück weit Angst hier auch, das haben wir auch gestern bei diesen Drehs eben erlebt, dass sich viele Dinge verändern, die die Situation für die Menschen schlechter macht. Kathie hat gerade gesagt, besonders das Gesundheitssystem, das, was man unter Obamacare versteht, der Affordable Care Act. Das heißt also, dass mehr als 30 Millionen Menschen in den USA, die jetzt eine Krankenversicherung haben, möglicherweise betroffen wären, wenn Donald Trump es doch noch schafft, das zurückzudrehen und dann ohne Krankenversicherung nachher dastehen. Das spielt eine ganz große Rolle dabei. Kathie, the numbers that we get next night, there will be several numbers. I mean, we just saw how it works, that people can realign themselves and then the votes are counted in the end. And then we know not only from the first alignment, as it's called, so how many people voted for a person in the first round, we will also get the number of the second round when they actually have reshuffled, basically. Mm-hmm. And then we get a third number, which is about how many delegates a person will get. Isn't that confusing for the people here? So it used to be that only one number, and that was the final number, the delegate number, got released. Republicans do it differently, but criticized for not being transparent. And it kind of came to a head 4 years ago when Bernie Sanders and Hillary Clinton virtually tied in Iowa. Bernie Sanders felt, his campaign felt that they actually had more people. But you have to have the people in the right places in order to win delegates. So it's sort of like Hillary Clinton won the popular vote, but Donald Trump won the electoral vote in the United States. This is a similar type of setup. So the reason that the party is giving out these extra numbers is so that people will feel like the process is transparent and they can have confidence in it. Also wichtig ist dabei zu wissen, dass wir 3 Zahlen bekommen. Wir bekommen nach der ersten Runde, die wir vorhin gesehen haben, eine Zahl. Wer hat da die meisten Stimmen
welche Kandidatinnen und Kandidaten. Danach dann die zweite Runde, wer hat sich umverteilt, ist zu anderen Kandidaten gegangen, weil ihr Kandidat halt diese 15%-Grenze nicht geschafft hat. Und dann zum Abschluss, wie verteilen sich dann die Delegiertenstimmen auf dem auf dem Iowa-Parteitag in wenigen Wochen? Also wer hat dann die Stimmen, und da wird verteilt, wie viele Delegierte am Ende im Sommer bei dem großen Parteitag der Demokraten dann eben für die andere Kandidatin stimmen. Und es ist wichtig halt, auch die ersten Ergebnisse zu bekommen, weil es nur so wirklich transparent ist, dass man weiß, dass einer der Kandidaten zum Beispiel in der ersten Runde so gut abgeschnitten hat, aber trotzdem die 15% nicht geschafft hat. Wohin sind dann diese Anhänger, diese Wähler gegangen? Zu welchen Kandidaten sind sie gewechselt? Kathie, 41 votes or delegates, that's the number, plus some additional delegates that come from the Democratic National Party and so on, or from the Iowa Party. Those 41 plus 9 actually are the delegates that in the summer during the Democratic National Convention then can go to one of the candidates. 41 is not a big number compared to Texas, Florida, California. How much of an impact can that have? Well, probably by the time you get to the national convention, not very much, because Iowa, like a lot of other states, will cast all of its delegate votes for the expected nominee, and that happens a lot. But so the really important number a lot of times for candidates is not necessarily how many delegates they get out of the process, but just where they finish in the field. So you really want to build that momentum going into other states so that you can be the nominee. Iowa is a place where it is less expensive to do that, and that you can get a lot of free media attention. So Iowa is a good place to start for these candidates, even though in the end, the 41 delegates is not going to be the big prize. Wichtig auch das wiederum. 41 Delegiertenstimmen beim Nationalen Parteitag im Sommer kommen aus Iowa. Da kommen noch ein paar dazu, nämlich die dann von der örtlichen Demokratischen Partei noch aufgeteilt worden sind. Da hat es also tatsächlich keine Verteilung durch diese Caucuses gegeben. Und das ist natürlich nicht viel, wenn man es vergleicht mit den Delegiertenstimmen, die große Staaten wie Kalifornien oder auch Florida haben. Aber es spielt eine Rolle, sagt Kathie, weil hier in Iowa natürlich auch geschaut wird, wer ist dann der Kandidat im Sommer, der vielleicht die meisten Chancen hat, auch der Kandidat der gesamten Partei zu werden. Dann gehen diese Stimmen wahrscheinlich an diesen Kandidaten. Und es ist auch wichtig, eben, wir sprachen es schon anzusehen, wer schneidet hier so gut ab, dass vielleicht auch in den nächsten Vorwahlen die besten Chancen hat. We want to take a look at the newest numbers from a couple of days ago, 2 days ago. NBC News and the Wall Street Journal came up with those numbers here. Those are the numbers on the national level. Sie sehen, liebe User und Zuschauer, dass wir hier die Zahlen aus den letzten Tagen haben. NBC News, Wall Street Journal. Und das sind die Zahlen national, nicht Iowa. Wir sehen, dass Bernie Sanders mit 27% die Nase vorn hat vor Joe Biden, dann Elizabeth Warren schon ein Stück weit abgeschlagen. Bloomberg, der hier gar nicht am Start ist, der kommt erst beim Super Tuesday in einigen Wochen im März ins Rennen. Und Pete Buttigieg, der Bürgermeister aus Indiana, dann noch Amy Klobuchar und Andrew Young. What do you make of those numbers, Kathie? So nationally and in Iowa, Joe Biden and Bernie Sanders have been leading polls of Iowa caucus goers. Elizabeth Warren has also been up in the top 3 or top 4 candidates in a lot of the polls of Iowa caucus goers. And that's where things start to change. Michael Bloomberg is not competing in the Iowa caucuses. He has not been campaigning here. I expect him to finish very low in the pack. Pete Buttigieg, on the other hand, and also Amy Klobuchar have spent a lot of time in Iowa, have built good campaign organizations here. And they are not only polling higher in Iowa, but they're both in a position where they could outperform their poll numbers. I'll say, in Iowa, we don't pay that much attention to national polls. Those are polling a lot of people where the campaigns are just not happening. They're not paying attention. A lot of times they don't even know who a lot of these people are. And so even in the general election, once we've got nominees here in Iowa, I prefer to
look at battleground states, states where like Iowa, Michigan, Pennsylvania, and look at those states as opposed to the national picture. Also Kathie sagt eben, dass es ganz besonders wichtig ist, dass in den Wahlen dann im November diese kleineren Staaten den Ausschlag geben können, je nachdem, ob sie für dann den Republikaner Donald Trump oder für die Demokraten stimmen und dass oft diese nationalen Ergebnisse, wie wir sie jetzt hier haben in der Meinungsumfrage, gar nicht übereinstimmen mit dem, was hier in Iowa los ist. Beispielsweise könnte es durchaus sein, dass gar nicht Bernie Sanders ganz weit vorne liegt, sondern vielleicht Elizabeth Warren, vielleicht liegt auch Amy Klobuchar, die ja aus Minnesota kommt, also möglicherweise liegt die sogar ziemlich weit vorne. Und die Menschen aus Iowa werden dann am Ende in der nationalen Wahl entscheiden, auf der Basis von dem, was sie jetzt auch sehen konnten, weil sie ja die Gelegenheit hatten, unmittelbar in den letzten Wochen im Wahlkampf mit dem einen oder anderen sogar ins Gespräch zu kommen, selber Fragen zu stellen, weil das hier alles etwas familiärer, alles etwas enger zusammen ist. Eine Frage noch, bevor wir zu Fragen von Usern und Zuschauern kommen. Kathie, there is always the question right now is the question of electability. And the question of, let me just see if I find the numbers here, electability and the question of if you should vote on the basis of issues. And if we look at this chart here, which is also Wall Street Journal and NBC, sehen wir hier die Zahlen für den jeweiligen Kandidaten. Wie würde der oder diejenige abschneiden im Vergleich zu Donald Trump bei der nationalen Wahl im November? Und da sehen wir eigentlich alle, die da stehen, Biden, Sanders, Warren, Buttigieg, würden alle vor Donald Trump liegen. What does this chart tell us, Kathie? So, first of all, I think that this is a very early picture of these matchups. I think that the picture changes when there's an actual nominee and people get to know who that person is and weigh them directly against Donald Trump. I think what this tells me is that voters around the country are open to considering another candidate besides Donald Trump. And you're not necessarily that he's going to lose, however. So electability is a funny thing. People have different ideas of what type of candidate is electable. In Iowa, we always have a conversation every 4 years about whether progressive candidates who present a big contrast with the Republican nominee is the best way to beat an incumbent, or if you try to nominate somebody who's more moderate and can appeal to voters in the middle. Ultimately, my personal opinion is a candidate is electable once they get elected. Also, dass letztlich der Wähler entscheidet. Kathie sagt, also eigentlich ist das Wichtige, dass auch Kandidaten, die von Grundsatzpositionen kommen, und wir haben hier ja mehrere, wie Bernie Sanders oder Elizabeth Warren, die Dinge verändern wollen, die fast revolutionäre Veränderungen hier durchführen wollen, dass die auch am Ende, wenn sich genug Wähler finden, natürlich gewählt werden können, wie jemand, der vielleicht eher in der Mitte Moderator unterwegs ist. Und hier sehen wir eigentlich, dass all die demokratischen Kandidaten eine Chance haben, Donald Trump zu schlagen. Das heißt, sehr starke Kandidaten sind. Very strong candidates, I think, because everyone would be able to actually beat Donald Trump as of now. This is only a snapshot. Yes, as of now. But you know, when you talk about these national polls, you're pulling a lot of people who really aren't paying attention and may not even know for sure who these people are. They just know at this stage that they're open to somebody else other than Donald Trump. And you know, for an incumbent president, that should worry him a little bit, I think. Also es spielt eine wichtige Rolle als Signal eben auch, dass hier offenbar die Menschen bereit sind, sich auf jemand anders einzulassen als Donald Trump. Das sollte Donald Trump eigentlich zu denken geben, meint Kathie. Ich will mal fragen, ob Annette ein paar Fragen für uns hat von den Usern. Ja, da gibt es schon ein paar Fragen, die gestellt wurden. Also erstmal vielleicht ein Kommentar von Rudolf Knaus auf Facebook. Der fände es sehr schön, wenn Pete unter die 3 Top-Kandidaten käme, weil er ihn sehr an den Kennedy erinnert. Ein ganz berühmter junger Kandidat, auch der Präsident in Amerika. Und Tillmann SCF auf YouTube fragte zum einen, ob unser Gast einen Kandidaten endorsed hat und wer das sei. Und dann auch noch die Frage, ob welche Gefahr es stellen würde, wenn einer der 3 eher moderaten Kandidaten, Biden, Buttigieg oder Klobuchar, nicht unter die Top 3 kämen. Wie gefährlich wäre das? Okay, dann reiche ich die Fragen mal weiter. Kathie,
Somebody pointed out that he likes Pete Buttigieg, comparing him to John F. Kennedy just a little bit, being a younger candidate. But the question that somebody asked was if they decide here for Bernie Sanders or Elizabeth Warren and not for the more moderate candidates, if the moderate candidates have a hard time here, does that pose a threat to the Democratic Party because it will be harder to beat Donald Trump? You know, I think that goes back to my comment about how people on the progressive side think that only a progressive candidate can win, and people on the more moderate side think that only a more moderate candidate can win. I think that the biggest danger for the Democratic Party is if, as they did 4 years ago, they do not come together behind the nominee. There were a lot of people who were for one of the candidates in the primary. They didn't like Hillary Clinton. They didn't vote for her. And that kind of thing is what poses a real problem for the Democratic Party in November, if they can't get people to come out. I went to a polling site on Election Day 4 years ago, and there was an 18-year-old young man who was voting in his very first presidential election. And so I asked him who he voted for, and he said, I didn't vote in the presidential election because my candidate was not running. And the young man's father was just standing behind him going, because he knew. Also wenn die Moderaten nicht so gut abschneiden hier, dann wird es nur dann die Demokratische Partei betreffen oder ihr schaden, wenn sich dann eben nicht alle Wähler hinter den oder die Kandidatin scharen, die dann eben nominiert wird. Also nehmen wir mal als Beispiel, wenn Bernie Sanders oder Elizabeth Warren nominiert werden, dann müssten sich alle anderen um diese Kandidaten scharen, statt zu sagen, ich wäre eigentlich für Joe Biden und gehe jetzt gar nicht zur Wahl, weil das könnte dazu führen, dass die Demokraten dann die Wahl verlieren. Umgekehrt genauso, wenn Joe Biden nominiert würde und Bernie Sanders, so haben wir es beim letzten Mal erlebt, bleibt lange im Rennen, dann nimmt das natürlich Stimmen weg von dem Kandidaten, der eigentlich von der Partei nominiert wird. We had the question also, what would be or who would be your favorite? Have you endorsed somebody already? No, I don't endorse. I've never endorsed, although I left the Des Moines Register before they endorsed a candidate. So I've never been personally involved in endorsing a presidential candidate. Because I write news, as well as commentary on our website, it is better for me to be neutral. And I've never caucused. I'm an independent politically, so I think it's better to be able to be impartial. Also Kathie sagt, sie will lieber unparteiisch bleiben und niemanden unterstützen öffentlich. Sie hat bestimmt einen Kandidaten oder eine Kandidatin, die sie am Ende wählen wird, aber sie verrät es uns nicht. Um die Unabhängigkeit einfach weiter zu bewahren, wenn man politischer Reporter ist und Reporterin wie Sie hier eben auch über das politische Geschehen berichtet, ist immer besser, wenn man nicht von vornherein in eine Schublade hineingesteckt wird. Haben wir mehr Fragen? Ja, wir haben noch eine ganze Reihe von Fragen und eine kommt von YouTube und geht eher zum Verfahren selbst, was ja eher ungewöhnlich ist und in Deutschland nicht so bekannt. Und da ist die Frage, werden die Kaukusse in Iowa im Fernsehen übertragen oder ist so eine Versammlung innerhalb der Teilnehmer geheim? Okay, also die Frage, Kathie, will they actually transmit the caucuses on television? Can you actually watch it live? Or is it secret what happens? So it's not secret, but I don't know if every caucus will be transmitted live. There will be national and international news outlets at caucuses all around the state, and they may very well broadcast what happens at that caucus. The results, as they are announced, I would expect that there will be a lot of live coverage of that as well. It's been my experience over covering caucuses for over 30 years that anybody who wants to observe can go in and observe. You don't have to sign in. You don't have to get media credentials, like this to do that. Anybody can go in and observe. Also es ist völlig öffentlich, transparent. Jeder kann hingehen, kann zuschauen. Ob alles im Fernsehen übertragen wird, hängt natürlich immer von den Lokalstationen ab oder von den Medien wie uns beispielsweise, die wir in diese Versammlungen eben auch hineingehen können. Wir werden jetzt in der nächsten Nacht beispielsweise an einem Ort sein,
an dem 3 verschiedene Caucuses in einer großen, nicht eine große Halle, aber in einem Gebäude stattfinden, in mehreren unterschiedlichen Hallen. Also insofern ist alles offen und transparent. Das Einzige, was an Einschränkung vorhanden ist, die mitwählen wollen, die kommen, müssen um 7 Uhr abends da sein. Weil nur die bis dahin da sind, die haben auch das Recht, dann mitzustimmen. Also verschlossene Türen sind es nicht, aber wer später kommt als 7 Uhr, der darf nicht mehr mitwählen. I just pointed out that who comes after 7, who wants to participate, is too late. So then the door is closed for them, but they still could observe it if they want. They just cannot vote with the others. Yes, and I think that if people do want to observe, showing up before 7 is a good idea. These are going to be very crowded caucus sites, and so parking sometimes is the problem. You don't want to not get in because you couldn't find a parking place. Absolut. Wenig Parkplätze hier und ganz viel Schnee da draußen. Das heißt, wer nicht rechtzeitig vorher da ist, der hat vielleicht keine Chance, wirklich pünktlich innen drin zu sein. Haben wir noch eine Frage, Annette? Ja, eine fand ich interessant. Das geht zu einem Kandidaten, der zwar nicht hier ist, persönlich hier, aber im Rennen durchaus. Das geht um den Herrn Bloomberg, der ja sehr spät eingestiegen ist in das Rennen. Und Carton Paul auf YouTube fragt, ist es nicht für einen Kandidaten strategisch unklug, so wie Bloomberg, in Iowa gar keinen Wahlkampf im Rahmen der Caucusse zu betreiben? Okay. Kathie, we were asked about Michael Bloomberg, of course. He's not on the ballot here during the caucuses. So is it strategically bad for him that he's not here and in New Hampshire? The way to win the nomination historically has been to go through the entire process. Candidates who skip Iowa, skip New Hampshire, skip the early states, end up the process just passes them by. They're missing out on all of the media attention that comes around the results of the early states. And really, frankly, I think they're missing out on an opportunity to test their message, to figure out, the best way to connect with voters. Just putting TV ads on is not the way to win the Iowa caucuses. And, in a lot of states, people are not going to take kindly to that either. You can't just buy the nomination with TV ads. Also Michael Bloomberg ist in der Tat nicht hier und das kann einen strategischen Nachteil haben, sagt Kathie, weil man hat eigentlich gerade bei diesen Vorwahlen, auch in den ländlichen Gegenden, die Gelegenheit zu testen, ob man ankommt, ob man auch bei den Wählern ankommt, die vielleicht nachher bei der nationalen Wahl einen Unterschied machen. Michael Bloomberg ist hier nicht vertreten. Er versucht es vor allen Dingen mit Fernsehspots. Auch während der Super Bowl hat er einen einminütigen Spot geschaltet und Werbung für sich gemacht und gegen Donald Trump. He's throwing a lot of money at what he's doing now in the campaign. Will that actually help him, or will people say, well, he's trying to buy the election? Well, I think it will help raise his name recognition. I think that's the best way to use television ads, is so people will know who you are, right? But in places like Iowa, people view that with suspicion, and you're reaching, it's not even very smart money being spent because you're reaching a lot of people who are not going to go to the caucuses. So historically, candidates who have just tried to buy a lot of ads don't do well here. And if he's not going to do well here in the caucuses, he will not do well here in the general election when Iowa may very well be a battleground state. Kathie sagt, dass er vielleicht wirklich den Fehler macht, zu glauben, dass wenn er hier versucht, über Fernsehspots alle zu erreichen, erreicht ja nicht nicht unbedingt die vor allen Dingen, die tatsächlich hier abstimmen in der nächsten Nacht. Und es gibt natürlich, das war meine Frage an Kathie auch gewesen, bei manchen den Verdacht, der versucht, sich die Wahl zu kaufen. Der ist halt reich genug, um das zu tun. Das kommt bei denen, die zum Beispiel Elizabeth Warren oder Bernie Sanders unterstützen, die geradezu gegen das große Geld, gegen das Establishment oder auch gegen große Unternehmen und so weiter argumentieren, kommt das bei diesen Wählern nicht so gut an. Haben wir noch eine andere Frage? Ja, eigentlich genau zu dem Thema kam auch nochmal die Frage von der Manuela Meyer auf YouTube. Die stellte nämlich die Frage, welche Rolle spielt Geld? Und rein über die Ads hinaus ist es ja immer eine Frage, wie viel Geld hat jeder Kandidat, was kann man machen, wie weit kann man reisen? Und von daher, welche Rolle spielt Geld hier? Danke, this is probably one of the big questions. How much
of a role does big money play? Because you need so much money, even if you're not Michael Bloomberg, if you are one of the other candidates, you spend so much money on campaigning. The whole operation is very expensive, plus the TV ads. What kind of role does it play? So money plays less of a role in Iowa than it does in the national campaign. Money has played a role in terms of candidates having to raise a certain amount of money from a certain number of donors to get on the debate stage. So that makes a big difference. Having money for advertising does help candidates raise their name identification, and so you want to have some money for advertising. Iowa is the state where the advertising doesn't cost quite as much, and the big part of campaigning and doing well in Iowa is having a great grassroots campaign where you are talking directly to voters as a candidate and your supporters, and are convincing their friends and their family members and their neighbors to volunteer and make phone calls and get them all to go out to the caucuses. And that part of the operation, honestly, is not very expensive. And that's the most effective thing a candidate can do. Okay, auch das wieder interessant, denn das große Geld spielt eine Rolle auf der nationalen Ebene natürlich, besonders durch die Fernsehwerbespots, natürlich auch durch die Reisen, die die einzelnen Kandidaten machen müssen. Die müssen ja kreuz und quer hin und her im Land reisen. Aber das, was eigentlich zählt bei diesen Wahlen, ist, wie viele Menschen, so sagt Kathie uns das, sind dabei, dann von Tür zu gehen, zu klingeln und die Leute zu fragen, wen sie unterstützen, versuchen sie zu überzeugen, dass sie der einen oder dem anderen Kandidaten dann ihre Stimme geben. Und das sind Freiwillige, das sind Menschen, die halt on a volunteer basis, wie man hier sagt, also freiwillig mithelfen, die ihre Zeit investieren, die am Telefon sitzen und eben auch anrufen. Und das ist eigentlich das Wichtigste am Ende bei der Wahl. Trotzdem nehme ich mir mal raus, aus unserer Beobachtung in Washington zu sagen, man sieht schon Unsummen, die hier in den Wahlkampf hineingegeben werden müssen, damit man überhaupt eine Chance hat, am Ende im Wettbewerb dabei zu sein. Und wir haben jetzt schon mehrere Kandidaten auch erlebt in den letzten Wochen, Cory Booker beispielsweise und einige andere, die sind aus dem Rennen ausgestiegen, weil sie nicht genug Spenden bekommen haben, weil sie nicht mehr genug Geld haben, um ihren Wahlkampf weiter fortzusetzen, angesichts der auch nicht übermäßig hohen Stimmenanteile, die sie in den Meinungsumfragen momentan haben. Vielleicht haben wir noch eine Frage zum technischen Setup und wie wir arbeiten. Nee, zum technischen Ablauf nicht so sehr, aber eine mehr organisatorische Frage. Ab wie viel Uhr in deutscher Zeit kann man mit Ergebnissen rechnen, fragt ein Zuschauer auf YouTube. Okay. Danke für die Frage. I'm going to try to answer that question because okay, when good. do the results come in? And I can talk a little bit about our setup and then I great. have a question for you as well. Also es ist so, dass wir damit rechnen, dass bis Mitternacht wahrscheinlich abgestimmt wird. Das ist unsere Ortszeit hier. Das wäre 7 Uhr morgens deutscher Zeit. Und dass wir dann vielleicht schon um 7 Uhr die Ergebnisse haben, vielleicht auch erst eine Stunde oder 2 danach. Das heißt, bis 9 Uhr deutscher Zeit morgens, 2 Uhr nachts hier, hoffen wir, dass wir die Ergebnisse so haben, dass man sieht, wer hat die Nase vorn, und zwar nicht nur nach den einzelnen Runden, sondern auch, was die Frage angeht, wer bekommt die meisten der Delegiertenstimmen dann eben hier aus Iowa. Und das ist für mich dann Gelegenheit, ein bisschen zu erzählen, wie wir hier arbeiten. Vielleicht schauen wir uns mal um und Kathie schaut sich das mit an. Wir haben hier aufgebaut in diesem großen Raum. Wir sind Partner von NBC, einem großen amerikanischen Fernsehsender. Und dieser vordere helle Teil des Tisches, das ist unser Teil. Das heißt, wir haben parallel 2 Schneideplätze auf der rechten und auf der linken Seite. Da werden unsere Beiträge gefertigt. Und wir haben die parallel, weil wir tatsächlich in der Nacht schnell arbeiten müssen. Für die frühen Heute-Sendungen um 9 und um 12 Uhr und auch für das Mittagsmagazin. Das machen wir hier parallel. Wir haben hier ein technisches System, mit dem wir Bildmaterial von unseren Partnern, von NBC und von anderen bekommen, die dann auf diesem Server hier gespeichert sind. Das heißt, wir können von beiden Schneideplätzen, an denen Ines Trumps, die hier links sitzt, die Korrespondentin aus Washington und ich dann auf der anderen Seite mit unseren Technikern zusammen die Beiträge fertigen können. Und wir haben natürlich auch einen Kameramann mit dabei, das ist der Peter Schlömer. Der Peter wird in der nächsten Nacht zusammen mit Steffi, unserer Producerin,
unterwegs sein bei den Caucuses. Wir werden an einem Ort sein, wo wir mehrere Veranstaltungen gleichzeitig sehen und drehen können und planen eben auch mal bei Joe Biden oder bei Bernie Sanders bei der Party danach dabei zu sein. Das Bildmaterial wird auch hierher gebracht, sodass wir hier die Beiträge dann fertigen können. Das ist unser technisches Setup. Diesmal einen Ticken größer als sonst, weil wir eben diese Livestream-Kameras noch dabei haben. Und wir werden das auch in New Hampshire haben und werden sicherlich auch bei den Parteitagen versuchen, solche Livestream-Sendungen zu machen. So eine Livestream-Sendung wollen wir auch versuchen, in der nächsten Nacht zu machen. Deutscher Zeit, das muss ich kurz überlegen, um 14 Uhr etwa, also nach dem Mittagsmagazin im ZDF, wollen wir die Ergebnisse auch in so einer Livestream-Sendung einmal darlegen. Und ich möchte Kathie noch ein bisschen fragen nach dem, was sie derzeit macht. Wir haben noch 3 Minuten Zeit. Kathie, you're working for, of course, the Capital Dispatch, part of this network of basically online outlets that actually try to do reporting on politics, on political issues, investigative work. Why is that necessary? Well, in America, the newspaper industry has been going through some severe challenges, really decades-long challenges related to the fact that the internet is really taking over as the source for news, and younger people just don't take newspapers anymore. Newspapers, like my former employer, are digitizing. They're putting their product online, but they are dependent upon advertising for revenue. And the advertising that they can sell for their online product does not bring in nearly as much revenue, not enough revenue. As the newspaper, the physical paper newspaper. So you've got a difficult revenue situation, and you also have a lot of newspapers that are part of now publicly traded corporations. Those shareholders of those corporations have certain expectations for profitability, and so we've seen a lot of newspapers just lay off staff year after year because of that as well. Wir haben in den vergangenen Jahren hier erlebt, sagt Kathie uns, dass eben viele Zeitungen in Schwierigkeiten gekommen sind, weil schlicht und ergreifend die Lesegewohnheiten sich verändert haben. Viele wollen ihre Informationen digital bekommen, nicht mehr die Zeitung lesen. Und gleichzeitig die Firmen, die diese Zeitungen besitzen, sind natürlich auf Profit aus. Und je weniger sie da Profit bekommen, desto weniger wollen sie sich leisten, dass auch Journalisten angestellt sind, die dann die Recherchen machen. Und das hat dazu geführt, wir haben im vergangenen Jahr schon mal darüber berichtet, dass in den letzten 10 Jahren 1800 Lokalzeitungen hier in den USA dicht gemacht haben, ohne Ersatz. Das heißt, wenn man etwas erfahren will über das, was in einem Bundesstaat oder in einer Region, in einem Landkreis los ist, dann ist das sehr, sehr schwierig, weil man eben nicht mehr örtliche Journalisten hat, die darüber berichten. Und Kathie macht zusammen mit diesem Netzwerk State Newsroom, so heißt das. Da ist der Capital Dispatch und in vielen, ich glaube 20 Bundesstaaten insgesamt andere solche Online-Outlets mit Journalisten mit dabei, die versuchen eben die wichtigen Geschichten auszugraben und den Zuschauern und Lesern zu erzählen. Kathie, thank you so much for being with us here. I understand next night you will spend the night basically commenting on the results on one of the local stations here. Yes, and working, editing in between. Okay, so we are doing the same job and trying to inform the public. Wir versuchen Sie alle zu informieren. And we always like if people are taking interest in what we do, because it's important, I guess, for the decisions they will have to make, not only now, but in November here in the U.S. as well. Absolutely, and thank you so much for doing this. I'm so glad to see that you guys are here reporting on this issue, and also journalists from around the world as well. So thank you for being here too. Thank you, Kathie. Dankeschön, Annette, auch für die Fragen. Liebe Userinnen und User und Zuschauer und Zuschauerinnen, wir freuen uns sehr, dass Sie dabei waren. Wir versuchen auch beim nächsten Livestream eben dann 14 Uhr Dienstag deutscher Zeit eine Menge Fragen zu beantworten über die Ergebnisse hier. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen und wünsche noch einen schönen Abend.